In Shortens lockt der Badesee, das frühere Freibad Heidmühle, in diesem Ausnahmesommer die Besucher in Scharen an. Seit 70 Jahren gibt es die 1948 als Luft- und Schwimmbad gegründete Freizeiteinlage und zum runden Geburtstag ließ die Stadt Shortens eine feine Beachparty steigen. Viel braucht es dazu nicht, wenn die Sonne den Sandstrand schon aufgeheizt hat. Das Beachrestaurant Akdenis steuerte coole Drinks und ein Grillbuffet bei. Die Oldenburger Partyband Back Inside sorgte für heiße Musik. Und der scheinbar nie mehr zu enden wollende Sonnenschein sorgte noch immer für ein Wetter, das man sonst ja nur von Beachpartys aus dem Mittelmeerraum kannte.